Entwicklung. Einmal, zweimal und fast. Ein drittes Mal aufs Kleid. Und war ihr Auftritt auch so, dass man von den Promis jetzt in unserer Top 5 behaupten kann. Plötzlich Putzmittler Schiffer hoppala. Ja, jetzt langsam da. Ein Lächeln, kurz drunter nicht passiert, außer die Schuhe. Kannst doch mal jemand helfen? Und schon wird die Putze. Das viel zu lange Kleid wird der Schiffer heute nicht weiter.